Hallo zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute zeige ich euch mein Bullet Journal Setup für Juni. Im Juni geht es in meinem Bullet Journal um das Thema Meer bzw. Ozean, deshalb sind auch so ziemlich alle Seiten in blau gehalten. Wer mein April-Setup und mein Mai-Setup gesehen hat, weiß, dass ich den Scrapbook-Stil für mich entdeckt habe und natürlich ist mein Bullet Journal Setup für Juni wieder im gleichen Stil. Mich würde mal interessieren, welchen Stil ihr gerne mögt. Auch lieber in Richtung Scrapbook-Stil oder eher süße Doodles oder lieber künstlerisch? Schreibt mir doch mal euren Lieblings-Bullet-Journal-Stil in die Kommentare. In meinem Bullet Journal-Setup für Juni habe ich einiges von meinem Mai-Setup übernommen. Also die Seiten, die ich hilfreich fand und weiter so benutzen werde, sind einmal natürlich meine Kalenderübersicht und eine Master-To-Do-Liste. Dann ein Habit-Tracker, ein Mood-Tracker und ein Instagram-Tracker. Eigentlich würde ich gerne noch mehr Seiten jeden Monat benutzen, aber irgendwie bin ich ein bisschen einfallslos, was das angeht. Wenn ihr Ideen für Seiten habt, die ihr gerne benutzt oder die ihr super hilfreich findet, würde ich mich freuen, wenn ihr mir einen Kommentar dazu schreibt. Auf die linke Hälfte meiner Coverseite für mein Juni Bullet Journal Setup habe ich ein Bild von Wellen geklebt. Das Bild habe ich mit Gouachefarben mit der Anleitung von Calliope gemalt, auch wenn meins nicht annähernd so gut geworden ist wie ihrs. Ich verlinke euch ihr Video unten in der Beschreibung. Ich habe dann noch ein paar andere Sachen als Deko für mein Juni Bullet Journal Setup vorbereitet. Weil ich für einen Scrapbook-Stil immer gern mit farbigen Papierfetzen arbeite, habe ich ein weißes Blatt Papier genommen und mit Gouachefarben eine Fläche bemalt. Sobald es getrocknet ist, kann man das Papier in Stücke reißen. Ich verlinke euch die Farben, die ich benutzt habe, unten in der Beschreibung. In meinen letzten Bullet Journal Setups habe ich auch schon Karo-Papier benutzt, aber dieses Mal wollte ich Karo-Papier mit größeren Karos. Dafür habe ich wieder ein ganz normales weißes Blatt Papier genommen und mit meinem Geodreieck und einem dicken Stabilo ein Karo-Muster gezeichnet. Wie ihr hier seht, habe ich auch noch kleinere Bilder mit meinen Gouachefarben gemalt und sie eingeklebt. Für die Bilder habe ich teilweise Fotos von Pinterest als Inspiration genommen oder auch ein Tutorial von YouTube. Ich verlinke euch das Video, das ich benutzt habe, in der Beschreibung. Für die rechte Hälfte meiner Coverseite habe ich dann auch noch einen Wal mit Fineliner gezeichnet. Als Vorlage habe ich hier ein Bild von Pinterest genommen. Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know. Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. I don't wanna grow. Just live myself. Um ein bisschen den leeren Platz neben den eingeklebten Sachen zu füllen, habe ich dann noch kleine Blasen und ein paar Unterwasserpflanzen gezeichnet. Als Deko für mein Juni-Setup habe ich auch ein paar Sticker selbst gemacht. Hierfür habe ich einfach einen kleinen Kreis mit einem Washi-Tape vorgezeichnet und danach ein Meeresdoodle in die Mitte gezeichnet. Dann habe ich die Fläche um das Doodle rum mit einem meiner Crayola Super-Tips ausgemalt. Wenn ihr ein bisschen Inspiration für Meeresdoodles braucht, schaut doch bei meinem Video von letzter Woche vorbei. Meine Monatsübersicht für mein Juni Bullet Journal Setup ist auch wieder ein bisschen anders geworden.
Dieses Mal habe ich keinen Kalender mit Kästchen oder eine Liste mit Platz für jeden Tag gemacht, weil ich solche Übersichten ehrlich gesagt noch nie wirklich benutzt habe. Stattdessen habe ich dieses Mal nur einen kleinen Kalender eingeklebt und dann noch Platz für wichtige Termine und eine Master-To-Do-Liste gemacht. You remind me of someone that I met before. So don't try to give me home. You're giving me that face, you know that I'm not used to love. I won't fall into a void this time, 'cause I'm so fucked up in my mind, and I can fall in love so fast, but I won't do the same this time. This time I will be just fine. All I wanna do is fly through the world and live this life. No, I won't do the same. If you want to, we can try it out. Don't be afraid to let me know. So if you want me to be the one, don't rush it out though, keep it gone. 'Cause you know that I do anything for love. I'll be there when you need someone to keep you up when you're lonely. I'll be your one and only, so don't hold it back. No, don't hold it back. Auch in meinem Bullet Journal Setup für Juni durfte ein Habit Tracker nicht fehlen. In meinem Mai-Setup hatte ich ja eine Art Balken gemacht, allerdings musste ich hier immer die Kästchen abzählen, um zu wissen, welches Kästchen jetzt eigentlich zu welchem Tag gehört. Deshalb habe ich mich für diesen Monat dazu entschieden, kleine Kalender für die Habits, die ich tracken möchte, zu machen. Wenn ich das Habit an einem Tag gemacht habe, mache ich einfach einen Kreis drumherum, und wenn ich es nicht gemacht habe, streiche ich den Tag mit einem Kreuz durch. All I wanna do is fly through the world and live this life. No, I won't do the same. But I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing? Going to do. Where's the life I? Where's my childhood? Is this called living? I don't know. Where's the life I? Where's my childhood? Is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow.
Für meinen Mood-Tracker habe ich ganz viele Blasen vorgezeichnet, die ich dann jeden Tag entsprechend meiner Laune farbig ausmalen werde. Und weil ich so gerne mein Wachstum auf Instagram im Auge behalte, habe ich auch in meinem Bullet Journal Setup für Juni wieder einen Follower-Tracker gemacht. Hier habe ich ziemlich lange überlegt, wie ich das machen will und habe mich dann letztendlich für einen Kreis entschieden, den ich in mehrere Bereiche eingeteilt habe. In die Mitte habe ich einen Wal gezeichnet. Hier habe ich auch wieder ein Bild von Pinterest als Inspiration genommen. Da mein Follower-Tracker im Mai ziemlich schnell ausgemalt war, wollte ich dieses Mal wieder größere Schritte machen. Immer nach 15 Followern wird ein Bereich ausgemalt. Momentan bin ich bei 265, also mal schauen, wie weit ich Ende Juni bin und ob ich den Kreis ganz ausmalen kann. You remind me of someone that I met before. So don't try to give me home. You're giving me that face, you know that I'm not used to love. I won't fall into a void this time, 'cause I'm so fucked up in my mind, and I can fall in love so fast, but I won't do the same this time. This time I will. Neben meinem Follower-Tracker habe ich eine Seite für Highlights im Juni gemacht. Hier werde ich dann alle tollen Ereignisse, die ich im Juni so erlebt habe, reinschreiben. If you want to, we can try it out. Don't be afraid to let me know. So if you want me to be the one, don't rush it out though, keep it but 'cause you know that I do anything for love. I'll be there when you need someone to keep you up when you're lonely. I'll be your one and only, so don't hold it back. Die Weekly Bullet Journal Setups für Juni werde ich euch erst im Video nächste Woche zeigen, weil das Setup-Video für Juni sonst viel zu lange wird. Abonniert doch einfach meinen Kanal, um das Video nicht zu verpassen. Nach meinem Flip-Through seht ihr schon mal eine kleine Preview. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen. Ansonsten sehe ich euch beim nächsten Mal.